Gampen ist sicher ein Highlight gewesen. Nur schon die ganze Vorbereitung. Also eine super Vorbereitung gehabt. Wir haben die Saal, die ganze Bühne genommen, alles professionell aufgesetzt, das ganze reingepatcht, alles gemacht, eins zu eins, die ganzen Konzerte können vorbereiten. Der Mischer war auch da gewesen, mit professionellem PA, haben wir das können hören, wo brauche ich mehr Bass, wo brauche ich weniger, wo müssen die Töne wirklich in Szene setzen und, und. Ich kehre den Töbi noch, was uns auf die Bühne kommt. Hallo Gampel! Und auf meiner hat das so getan. A, O, A, L, L. Und dann habe ich gesagt, ach du meine, was gibt jetzt das hier? Und dann ist das Mikrofon kaputt gewesen. Aber ich habe gedacht, ja super, jetzt die Show ist los, jetzt wird einfach nur mal gebrettert und hoffentlich, dass es irgendwie in die Turnen geht. Aber es sind dann gleich, weißt, für das, was ich vorbereitet, das ist wie ein Wettkampf, nichts anderes. Du hast die Vorbereitung, egal ob das jetzt ein Marathon ist oder was immer, und schlussendlich, der Tag X geht's los und wenn es nicht soll sein, geht's nicht. Und das ist ja so ein bisschen, wenn wir das Pech mit der ganzen Situation, das Töbi-Mikrofon, das Flavio hat das falsche Kabel nicht gesteckt, der Mario. Und so, aber schlussendlich schon, das sind Sachen, da lernt man wieder draus, oder? Das sind wieder die horizonterweiternden Sachen. Und das ist schon sehr interessant gewesen, auch mit der ganzen Technik rundherum und was immer abgeht. Wie ein Licht in der Nacht, glaube die ganze Schiff wacht.